Minni Mam dörf 5 Minute lang alles mit mir mache. Oh, es ist übrigens ein Kaffeejoghurt. Nathalie hat nicht gerne Kaffee. Hallo zusammen und herzlich willkommen zu einem neuen Video. Ich bin mal nicht in meinem Zimmer, sondern ich bin hier in der Stube und zwar hat das einen sehr bestimmten Grund. Nämlich darf meine Mom heute 5 Minuten lang alles machen mit mir, was sie will. Das ist meine Mom übrigens, für die, die sie nicht kennen. Weh! Ich feiere es total, dass sie endlich mal das muss machen, was ich sage. Wieso musst du immer machen, was ich sage? Ja, nein, wenn ich dir Tipps gebe für ein Video, dann ist immer Nein. Und jetzt kannst du mal nicht Nein sagen. Finde ich cool, das feiere ich. Ich habe absolut Bock auf das Video. Ich muss sagen, ich habe keine Ahnung, was sie alles geplant hat. Digga, das Video, ich bin jetzt schon gespannt. Ich bin so gespannt, was jetzt da draus kommt. Ich werde mit meiner Mom wahrscheinlich kein Video machen. Sie hat einfach 5 Minuten Zeit, um mit mir machen, was sie will. Oh Mann. Reden wir doch einfach nicht lang, sondern fangen mit dem Video. Let's go! Timer 5 Minuten ab jetzt. Okay, los. Yay! Ja, Lieblingsfarbe. Ui. Und dann noch ein bisschen rosa. Was? Oh nein! Oh, yeah. Cool. Das stinkt so fest, Alter! Oh mein Gott, ich habe jetzt schon keine Lust mehr, Alter. Ich habe mir extra Locken gemacht für das Video. Dein Vorbild Bibi. Nein, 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 nein! Oh Gott, es riecht so lecker. Ey, was? Es wird noch mehr, es wird noch heftiger, oder was? Ich hab keine Ahnung, was jetzt da noch alles sollte passieren. Holy Macaroli, Mann. Was ist das für ein Video? What the fuck? Es riecht, als ob man in so eine Donutfabrik reingeht. What the fuck? Frisch gebackene Donuts Moin, Elia. sind. Mit so einem schönen Erdbeerfruchtigen Zuckerglasur-Zeug drauf. Es ist einfach ein Traum. Dass du wahnsinnig Hunger hast. Nein, nein! What? Was steckt sie sich da ins Mund? Oh, das kann ich nicht. Ich kann Schaum in meinem Mund. Mozzarella Sticks! Oh, Bro! Aber nach wie vor, ich habe noch nie in meinem Leben Mozzarella Sticks gehabt. Noch nie. WTF. Jetzt musst du drei probieren. Drei! Und ich sag, oh, ja, darfst du zwei. Jetzt musst du, ja, das ist das Französisch. Jetzt musst du da auf Französisch etwas vorlesen. Und so, dass alle Leute verstehen, die Französisch sind. Das musst du lesen. Oh, ich kann ihn verwischen. Ich mach nichts. Ich kann nicht. Ah! Du musst da auf der Blockflöte spielen. Nein. Das kreucht der Schneckli ins Berg. Ich kann das doch nicht. Ey, Digga. Ey, Chat, ich weiß auch nicht, was das für ein Video ist. Holy shit. Wow! Gell, das war schön gewesen? Gut. Das hast du ganz sicher nicht gesehen. Ich habe Angst. Du musst die Hände in den Rücken tun und Nein. jetzt da reinschleifen. Komm schön da reinschleifen. Was machen die von hinten reinschleifen? Was ist das? Ist der nicht vergammelt? So weiter, weiter. Vergammelt? Was? So, dann können wir dir die Augen verbinden. Joy tut dir jetzt ein Joghurt füttern, das du leider überhaupt nicht gern hast. Nein! Ich will nicht das Joghurt! Das Joghurt ist so gruselig. Ich weiß ganz genau, Nein, so wie sie. Nein! Das hätte ich aus Versehen gekauft. Ins Maul! Also. Ja, ins Maul! Nein, auf! Holy shit, Chat. Also, Natias. Der Screenshot. Ich kann die Vanessa, glaubst nur lachen da im Hintergrund. What the fuck? Ja, Flo. What the fuck? Ey, nee, ich kann nichts dazu sagen. Oh, es ist übrigens ein Kaffeejoghurt und Nathalie hat nicht gerne Kaffee. Es ist Mokka. Jetzt noch Mokka, ja. Wer hat das nicht gekommen? Es hat Stückchen. Nochmal, noch einmal, noch ein letztes. Okay. Das geht. Was ist das? Das ist dein Hemd. Mein Hemd! Wieso das ist denn mein Hemd? Dein liebe Hemd, dein wunderschöne Hemd. Jetzt darfst du wieder schauen. Ja, jetzt musst du die Brille wieder anlegen. Da, so. Und jetzt musst du das Baby noch zum Schlafen bringen und musst dann noch ein Gute Nacht Liedli singen. Muss ich ins Maul nehmen? Ja, und jetzt musst du noch mal ein Gute Nacht Liedli singen und das Baby heben. Ja, ich habe noch nie Hemd in meinem Leben gesehen. Hemd? Ein Hemli. Ein Hemli. Und nicht Hemd. Hemd? Was ist ein Hemd? Nein. Oh, stopp! Das Joghurt trocknet auf meinem Söckchen ein und es ist jetzt so eine grusige Konsistenz. Das ist extrem, ich weiss nicht, ob das das kaufen. So, wir bedanken uns ganz herzlich für das schöne Video. Endlich schmeckt meine Tochter mal ein bisschen besser. Noch schön nach Pfirsich, oder was ist das überhaupt? Das ist vergabelt. Peach! Sie ist ein bisschen alt. Nathalie hat das, glaube ich, irgendwie auf den Hey. 13. What the Ich fuck? habe so viel von dem bekommen, jetzt sind wir froh, haben wir das gemacht. Danke! Nein, stopp! Ich würde eigentlich auch noch ein bisschen zurückgeben. Nein, das ist nicht, das ist, ich bin der Chef. Oh, könnt ihr bitte ein Like geben, wenn wir das mal umgekehrt machen? Nein! Doch! Ja, ich würde sagen, das war es mit dem Video. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Es war mal etwas anderes gewesen. Vergesst nicht, das Video zu liken. Ja, es war mal etwas ganz anderes gewesen. Vergesst nicht, mich zu abonnieren. Und natürlich ganz wichtig, Glocken aktivieren! Bing bong! Und wenn ihr dafür sind, dass Nathalies Mokka-Joghurt und die zwei Stängel muss aufessen, dann gebt auch noch einen Daumen gegen oben. Und ich würde sagen, wir sehen uns am nächsten Sonntag wieder. Tschüss! Aufräumen. Hilfst du mir? Digga, what the fuck ist das für ein Video gewesen? Freue mich schon auf Adi seine Reaktion. Weißt du was, ich schreibe jetzt hier drin. Ich schreibe jetzt hier drin. Mini nicht. Oder was? Ja, alles Caps, egal. Langsam stellt sich die Frage, was kommt noch? Sehr verstört nach dem Video. Ich bin wirklich verstört nach dem Video. One.